Das ist zumindest mal wieder ausgestattet. Hier mit selber. Spielstand gespeichert. Wer reißt jetzt um da? Also, bei dem gehen wir. Kugelchen. Kugel, geh doch. Er brennt schon. Er brennt noch gut, da ist so. Er brennt nicht gut. Da muss ich die Munition liegen lassen. Die ganze Zeit findt nix, der muss liegen lassen. Schredder. Oh, da gehst du doch. Pass auf. Der Gehirnbohrer. Ja, sag mal, du Vieh. Wenn du lästig werden, ja doch. Ich brauch da nicht drüber. Spielstand gespeichert. Volle Gesundheit. So, pass auf. Da gibt's jetzt mehrere Wege, oder? Ich schau jetzt mal da in die. Ja, hier brennt schon mal. Der Regenwurm, hier doch. Ey, fix. Der Ruhe, oder was? Zielsuchkanone. Okay, Buam. Die geilste Kanone der Spielegeschichte. Der berühmt-berüchtigte Gehirnbohrer. Also wenn er trifft, dann trifft er richtig. Spielstand gespeichert. Pass auf. Ich bin jetzt. Von wo bin ich gekommen? Weiß keine Sau mehr. Bin ich von da hinten gekommen? Schon, oder? Aber ich müsste noch, warte mal. Da hinten muss ja noch eine. Spielstand gespeichert. Oh, da geh ich gleich da hinten rein. Was sagst denn? Was wird da hinten sein? Oh, da ist die Hauptroute. Ja, Baby. Wobei, tschüss, wollt ich mehr. Ich war grad der Key. Aber die zwei Level 6 Schlüssel, die fehlen mir immer noch. So, die fehlen mir immer noch. Zwei Schächte, gell? Oder hab ich was verpasst? Oh Scheiße, do kummt se widder numme. Des sagt er do net, gell? Also doch do hinte. Aber hoppel, weil ich do bin, nemme mer des mit. Pass auf, do drunten war ich, oder? Geh ich davon aus. Ich glaab, do bin ich aa vergerät. Spinne, Spinne. Ja, bin ich do. Gleich mol auf den Arsch. Oh Gott. Ja gut, mit zwei Granaten geht. Do haut er von de Socken. Ja, Freunde. Ein Key, jawohl. Ja, Schweinereien. Oh, die do, die hat's geworfen, oder? Nach allen Regeln der Kunst. Volle Gesundheit. Ja, spendabel. Do fehlt mer grad ein Key. Und zwei Schächte. Spielstand gespeichert. Aber Buam, wo waren die Schächte? Sprengsatz. Ich glaab, Sprengsätze wohl beinand, oder? Es kennt aber sei, dass es ja warm kummt, oder? Oha. Ey, fix. Moment, ich markier den Grillmeister. Geh weg do. Bei die Spinnenbrut. Die Bombe ins Nirvana. Spielstand gespeichert. Motor schon, braucht en Kugel. Hoppala. Oh Gott, des wollt ich gar net. Dummes Schwein. So grausam wollt ich gar net sei. Hoppala, da e Wegerl. Drum so e Wegerl. Wer is do? Fix, ja, so. Den außebroten, den brot er da drin. Der brennt immer noch, schön, vor Freid. Un die Patronen da, schön, die liegen. Hey, ich wollt doch immer nicht ohne. Spielstand gespeichert. Einmal. Warte mal hier rum. Granatenwerfer. Ein Schacht, jawohl. Sonnenfeuerkugel. Hoppala, oh Gott. Der gestolpert. Der mit den primitiven Haxen. Lüftungsschacht versiegelt. Dann hab ich jetzt Nummer 2. Bedeutet, fehlt mir grad einer. Und der ist wo? Aber geht da außi? Ja, nicht, oder? Spielstand gespeichert. Die Frage der Fragen. Pass auf, nochmal schauen. Da bin ich einer. Hey, ich wollt doch nicht durchmarschieren. Da kommt der, gell? Aber dann. Da hab ich grad den Felsen weggesprengt und dann. Ich glaub, wir müssen wieder ein bissel zurückmarschieren, oder? Pass auf, von da bin ich immer. Spielstand gespeichert. Hat man Brett schon? Ja, oder? Von der Leidenschaft entflammt. Spielstand gespeichert. Pass auf, is des de Plan? Muss wahrscheinlich. Sonnenfeuerkugel. Eine Rumkugel war belüber. Do soll mer eigentlich hinbohre. Den könnt ich mol ausprobieren. Wobei, der hockt hinner mir. Ich soll mich außerblosen. Pass auf. Is des en Schlüssel do hinten schun? Spinni, du Luder. Jawohl. Zwei Granaten, gell? Dann haut sie aus der Hosen. Spielstand gespeichert. Der Schredder. Schredder. Pass auf, wo sin do drin? Die Grausamkeit. Natürlich. Aber grausam für ihn. Plasmageschütz. Sniper-Modus eingeschaltet. Granatenwerfer. Ja, Granaten. Tech-Bogen brauch ich koan. Ultragesundheit. Und dann geht's ja do aus, oh Gott, schön. Ein Kumpel sagt, do hot er was verpasst. Und da fehlt mir ein Schacht. Pass auf. Wobei, wir müssen eh nochmal zurück. Weil wir müssen die Feder lösen. Spielstand gespeichert. Was passiert, wenn ich do hinlauf? Gescheitert. Dann bin ich wieder am Anfang, oder? Da drunten, gell? Was is denn da? Da drunter in den Tiefen. Wie kommst du oben schun? Da kommt zur Gesundheit. Aber da drunten schun. Zeigt er da den Weg? Spielstand gespeichert. Ja, pass auf, wohl oder übel, muss ich jetzt nochmal durch die Level tigern. Weil erstens fehlt mir der dritte Schacht. Und mir fehlt noch die Feder, die ich einlösen muss. Beziehungsweise die Feder hab ich. Aber das Portal. War das Portal da hinten? Geheimportal. Oder geheimer Bereich. Oder so. Wobei ich sag, do hätt schlimmer sei kenne. Im Grunde hab ich nur en Trumm verpasst. Das geht noch. Aber das Portal, wo war das? Das is die annere Frage. Kennt ihr das Portal? Aa net, oder? Moment. Den wollt ich vorstellen. Oder war das Portal do oben? Net, oder? Ich glaab, do drüben hab ich den Schalter gefunden. Wobei, schee, do is. Das heißt, wir müssen, wart einmal, wir müssen zurück. Kumpel, frag net. Ich hab keinen Plan. Bedeit unten drum, oder? Portal, ich komme. Aber dann kommt die harte Suche nach dem zweiten Schacht. Beziehungsweise letzter Schacht. Alter, da fetzt ich grad durch. Ohne Wenn und Aber. Er hält die Schnauze. So, dann kriegen wir jetzt meinen Talisman. Zumindest. Oh, großer Manitou. Dein Angebot schmeichelt den Geistern. Ich gewähre dir den Herz-aus-Feuer-Talisman. Mit ihm kannst du unbeschadet Lavaseen überqueren. So, jetzt kann ich durch die Lava marschieren. Herz aus Feuer. Du, sag mal. Könnte der dritte Schacht bei dem Feuer gewesen sein. Weil da war am Schluss aus, war diese Lava. Pass auf, Meisterschuss is net geworden. Bedeutet, wir müssen nochmal in den Lavabereich hinten. Spielstand gespeichert. Aber das kann ein bisschen dauern, oder? Granaten brach ich gor net. Spielstand gespeichert. Ah ja, das is schon das dritte Mal durch. Also mein ein Auge. Brenn. Also ich sag da, der letzte Schacht is bei der Lava. Meine Vermutung. Weil ich mein, wir waren ja relativ gründlich, oder, beim Suchen? Aber der Weg da hinten, der dauert. Oder können wir, warte mal. Da können wir warpen, oder? Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Schön, wegen Weg da. Ein Taxi brauch ich. Bei der Eingang, Höhle 1, Höhle 2. Da sind wir jetzt.